Oh, give me the green light Cause I'm ready to go Let's have a good time What you waiting for You only got one light Wie einer noch hinterher hängt Ja, ja, ich? Gott sei Dank bist du nicht einer, der ganz vorne steht oder so, bist du noch die ganze Zeit hier durchfährt Das klingt voll lustig Oh Gott, ich hab Angst, ich hab einfach nur Angst Ich hab einen echt guten Start, aber ich will keinen überholen Ich auch Oh, jemand fährt schon mich rein? Wir haben heute wahrscheinlich gedreht Wahrscheinlich gibt es die Unfälle Irgendwer hat sich auch Front Wing verwandt Ja, ich Ich bin der Westensletzte Ey, Mann, wie kann man das verkacken, Alter? Ich bin so vorsichtig in diese Kurve reingefahren Ja, ich hab einen Schlag rechts bekommen und dann Oh Gott, das hab ich erstmal gar nicht drauf gedacht Theoretisch könnte ich jetzt auf Weiß wechseln Ja, Judith, aus rein Theoretisch könnte ich auf Weiß wechseln Und dann durchfahren Aber ich will nicht Ja Was? Thermos auch hinter mir? Ja, da da auch ein Unfall am Start Hey, man musste grad aufpassen, dass du nicht In mich einfährt Ich hab nicht aufgepasst und lass Flecke und Sky vorbei Fuck Ist doch im Rennen immer so langsam Aber so schnell, dass man nicht vorbeikommt Ach, Alter Ah, da werde ich jetzt Fuck Das klappt nie, Alter, mal den perfekten Start Ja, der Start war perfekt, aber zu perfekt Ja, das war das Problem Naja, ich mach erstmal ruhig Ja, du hast keinen Schaden, einfach ganz ruhig fahren Erstmal warten wir alle in die Box muss Ja, das ist es halt Ich hab, glaub ich, Kami ganz leicht am Hinterreifen gerührt Und dann hat's mich halt rausgedreht Ja, Judith ist rechts in mich reingekracht Äh, links in mich reingekracht Oh, Mirko muss in die Box, oder? Ne, fährt nur über die Boxlinie Irgendein Mercedes fährt hier rein War Machine Ja, der wechselt auch den Flügel Ja, der hat sich auch die gern verletzte Seite Komm schon, Jungs, schneller 9, 8,9 Ach, komm, Alter Das ist doch so Ey, ich bin sogar hinter Niko jetzt Was soll das denn heißen? Ja End of the line, Alter Okay, mach die gleich, so wie ich Hat die weiß? Ne, rot Also noch 6 verstanden, ich weiß, das kannst du vergessen Ja, weißt du die auch nicht fahren, mit gelb kommen locker durch Ja, ja, okay Nicht locker, aber Fahr jetzt rot nochmal und dann nochmal gelb irgendwann Eigentlich hätte ich auch rot und gelb machen können und dann rot, Alter, weil Na, egal Aber Flo, weißt du was? Ja Ist hinter mir Weißt du was? Ich hole dich auch irgendwann Ach so was? Wie kuschelt sich danach? Die liegen von Flügelteile? Ja, von mir wahrscheinlich Ne, ein bisschen weiter weg Wie lange das glaube ich gerade nicht? Vielleicht ist es auch von War Machine Das heißt ich dir So, jetzt muss ich halt pushen Wie, hier eine Sau, ey Bortas ist auch mit einem platten Reifen Erste Runde noch zweiter geworden am Ende Ja Aber auch nur dann Safety car Ja gut Das braucht man Safety car bitte Er sind kaputt, nein Ja, ja, auf jeden Fall Janis ist in der Box Das ist jetzt aktiviert und verfügbar Wenn du dich höchstens eine Sekunde hinter dir Kannst du dich verpüßen? Gut, das ist nicht Janis hat weiße Reifen Janis hat weiße Reifen Okay Oh, ekelhaft Na ja, werde ich ihn gleich eh überholen Der will striden, der Junge Der fliegt raus Oh, schon wieder gelb Ist schon wieder einer rausgeflogen oder was? Ne, ich glaube Notausgang Ne, er steht da Ja Ja, wenn man Notausgang fährt Muss man ja natürlich erstmal da stehen Hi Thermo, da fährt auch Notausgang Das war Thermo, ja Das steht aber schon lange da Ne, das war Thermo, ja Thermo muss ja Das ist jetzt ein anderer Ja, aber Thermo muss ja was gerade durch sind Ja, aber Thermo muss ja was gerade durch sind Ja, klar Hier steht Kami Oh ja, Röpferde Gut gemacht, damit legst du einen Oh ja, Kami von mir Hat er sich gedreht oder was? Ja, ja, der muss wahrscheinlich auch in die Box Soll mir recht sein Oh, ja der hat sich schon wieder am Frontflug Wir haben gefahren Hahaha Ich seh nur die Tanne wegfliegen Ja Lass mich ja vorbei hier alles, Alter Ich schwör's dir Ich beende dein Leben bevor es angefangen hat Ey, nichts Gemeines hier sagen Wir sind online Also nicht online, sondern Lässt mich wenigstens vorbei Ich hab keine gehört überholt Das sind wir online Das sind wir online Ja, ich nehme jetzt auch Junge Oh, Janis hat aufgegeben Oh, Janis hat aufgegeben Schon zwei raus, ja mal Thermo ist der Hälfte Ja, Thermo musste in der Gasse warten Aber Podium wär so drin Oh, ich red nicht drüber, ist es noch möglich Irgendwann ist es gerade abgeschlossen Irgendwann hat sich mit Thermo oder Kami ist komplett Ist dein Frontflügel weg Das ist der dann auch in der Box, oder? Ja, das denn Der ist gerade in der S-Kurve Hat er sich komplett Einmal fast Abgeschossen mit dem Reifen Ich hab nur noch hinten gewaltt Nee, sag ich kurz G2 in der Box, oder? Ja, zwei in der Box Ja, Moin, schon die Punkte Ich riech die Punkte schon Ich riech se Ich riech se Ich hab's se, bis jetzt Also ich bin momentan fünfter Jetzt muss ich nur noch durchhalten Jungs Das erste Mal, Alter, dass ich so bei vorne bin Ach, äh, Dustin war das Ich glaube, ich könnte ein bisschen schneller als Harry Aber auch nicht viel Weil Harry ist vierter Und ich bin genau hinter ihm Oh, ich bin da richtig müde Ich hätte mich heute Mittag nochmal hinlegen sollen Und auf Platz 3 ist Dekos Der kommt aber auch nicht richtig weg Ja, den hätte ich wahrscheinlich Von mir weghalten können Komm, ich muss einmal die Kurve hier besser fahren Dann grab ich Harry Jungs, wisst ihr was? Mh? Ey! Ey! Duatsohn! Was war denn das, Alter? Ey, jetzt ist mein Frontvögel wieder beschädigt Was hat er getan? Ja Startziel Warte mal, was war? Ich hab ihn überholt Jetzt bin besser aus der Kurve raus Oh! Und an der zweiten Kurve Harry hat keinen Flügel mehr Zurück überholt Er hat mich halt rausgedrängt Ich war halt in der Kurve vor Oh ja, ich seh den Flügel Ach komm, Alter Komm, Alter Ich hoffe, er hat sich gerade auch was abgefahren, glaube ich Ich glaub, es ist ein Halbgas oder ich will ihn lieber auf der Karate rum So lange ist es eh nicht mehr bis vom Boxen Ey, warum bin ich hier mal? Danke Harry, aber ich bin noch nicht dran Der kann jetzt voll wegziehen Oh, er hat sich hier einen Frontvögel abgefahren Ja Karma ist er Bitch Das ist ein Windschatten 122 soll ich jetzt in die Box kommen Harry, du bist Ehrenbruder, aber ich bin nicht vorbeigekommen Mir war das zu, äh, Dings Im Knappen Ja Ja, okay, dann fahr ich jetzt wohl in die Box Ich hab schon mal meine Strecke angeguckt, wo ich lang Fahren muss! Huh! Wir sehen direkt für den Geschäden Wir sehen direkt für den Geschäden Wir sehen direkt für den Geschäden Der ist hellgrün Ja, da muss man wohl irgendwann in die Boxen Klar Ich würde ihn trotzdem wechseln lassen beim nächsten Mal Ja, mach ich auch Dafür fährt er auch echt solide Was gehts weiter gerade? Was ist ein zweiter gerade? Ecos Groß Abstand Groß Abstand Große Abstand Teamkollegin erwachsen, also Ja, ich bin jetzt drei Runden früher drin Ich war nicht groß auf Angriff Ich warte an, ob sie an den Boxen gehen Vielleicht crashen die zwei da noch Los, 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 los Fuck it No coming, no there is for you Das war unser letzter Boxenstopp Keine Boxenstops mehr geplant No Alter, da ist viel Schnitter Ja, ist schon so Ich halt einfach meine Serie Hier Hi Flo Mhm Und da habe ich ihn wieder Ja Also Dustin, der Kurft auch voll krass um die Kurvenhut Der dickige Groschen ist hinter mir Alter, was mache ich in der Kur denn? What the fuck? Ich bin so behindert, Alter Hast du gemacht? Front Rival? Ja, komm War eine Frage Ja, was denn sonst? Ja, was denn sonst? Ja, was denn sonst? Ja, genau Sorry, ich sehe mich nicht Hätte ich jetzt von Frau Flügel nicht Oh, das fickt mich so weiter Hast du noch mal gelbe? Oh, sorry Marcel Nö, kein Problem Ich habe hier ein bisschen verbremst Ich wollte nicht unbedingt einstechen Ich wollte eigentlich nicht überholen Ich wollte nur nicht so viel bremsen Ich habe es gemerkt Dann habe ich dich zu sagen Du hast später gebremst Nein, nein, ich merke das schon Oh Gott, Jungs 23 Runden sind geschafft Ich war jetzt einmal in der Box Ich auch Und das war mein Flüchtlingslager Flo, du willst nicht malen Aus dem Grund hätte ich Doppelgelb ab Zum Vordermann beträgt 6,9 Sekunden Ähm Wieso Krieg Ach, Grasche ist hinter mir, Alter Schon wieder, Alter? Das ist das erste Mal Das ist das erste Mal Ne, bei mir das zweite Bei mir schon Ey, gar nicht Wenn er das Rennen gewinnt Ich glaube, der kriegt das volles Lobby in meinem Rennbericht Lauf ich in der Box Oh Gott, den muss ich kriegen Sag mal Ja, ich bin dann Fluffy rum Äh, wobei Das zumindest jetzt noch nicht Naja Judith hat was hochgeladen Okay Ist ja auch der ist schon raus, ne? Oh, Kami Gut, da ist er weg Wie weg? Was ist raus? Ja, der hat einen Unfall gelobt Ja, der war die ganze Zeit hinter mir Und ist an mir nicht vorbeigekommen Aber, ja, ich habe nichts mit dem Unfall zu tun Ich habe Haare hier zu Ja, der steht hier, hör mal Jetzt komm, jetzt kannst du ein Safety Car geben Da steht mitten auf der Strecke Judith stand von auch mitten auf der Strecke Ich hab aber auch keine Mühe Ja, das Juck, das schwirrt aber nicht Von mir aus können da leichenteile auf der Straße Die keiner Es gibt keine Safety Car Phase Wieso ist Mirko, bitte neun Sekunden vor mir Vielleicht wenn der neun Sekunden vor dir ist Ja Ich bin jetzt 11 Oh, mir gucken noch Hä? Hä? Wer ist meine Geraden prix vorbei? Ja, ja, aber ist der Box irgendwie? Ich habe eine Ahnung Da steht in der Box Ich hab nichts auf der Straße hier stehen sehen Oh mein Gott, Alter, da stand Kami immer noch. Naja, ich glaube, Milko wird das nicht so gerade abfacken, weil er sich eh dachte, das ist nicht so meine Strecke vielleicht. Vielleicht muss er jetzt weg oder hat aufgegeben und deshalb oder wie. Kann ja auch sein. Vielleicht, ja, vielleicht ist was dazwischen. Oh, jetzt muss ich doch Fluffy holen. Kami gammelt hier jetzt in dieser Kurve seit eineinhalb Minuten rum. Ich weiß, ich bin auch schon in dem Verbrechen. Alter, die Bäume leuchten. Das habe ich ja noch nie gesehen, dass Bäume leuchten. Das hat mich ja voll verplüfft. Ich bin fast gegen die Wand gefahren. Ich bin immer noch 18 Sekunden auf Fluffy. Ja, auch an Thermo komme ich wahrscheinlich nicht dran. Ey, echt, wenn das jetzt so safety car. Ja. Hw, hold on. Digga, in echt wäre das Rennen wahrscheinlich am Start erst mal unterbrochen worden. Nee, glaube ich nicht. Es standen zwei Autos quer auf der Fahrbahn. Es lagen überall Teile rum. Start, Zielinie. Also, ja, doch, könnte es schon sein. Nein. Ja, oder halt, halt, safety car durch die Boxen lassen. Safelig. Das einzige, was gewesen wäre, die zwei wären zurück auf die Straße gefahren. Was ja auch normal ist, weil sie können ja weiterfahren. Steht halt immer noch da. Das Game auch gar nicht, ne? 안 free. Ow. Genau. Genau. Alles.